Heute wird gefeiert. Leo, dein Kleiner drüber, wird unser neuer König. Doch bevor die Krone dein Haupt ziert, musst du gelogen, ein kluger und gerechter König zu sein. Das ist doch logisch. Ich werde ein gerechter König sein. Ich werde euch allen ein guter König sein. Das verspreche ich. Feierlich. Ich bin der König. Ich bin der König. Untertitelung des ZDF, 2020